Jürgit. Esch Jürgit. Wir sind einfach. Wieso landet das nicht? Ah, jetzt ist es gegangen. Da sind wir vorhin hingefahren. Kathedrale unserer lieben Frau. Oh, Digga, die ist wirklich so, Alter. Das muss eine gute Kathedrale sein. Alter, das ist die Zukunft. Oder? Wenn du einen kleinen Arsch hast. Beidseitig. Das ist echt geil. Wirklich. Ich habe gar kein Intro gemacht für das Video. Soll ich noch etwas sagen? In der Süd. In der Süd. Wir sind in Luxemburg und wir fahren Richtung Norden. Und das ist unser erster Halt. Hier auf diesem verschissenen Parkplatz pennen wir dann. Und jetzt gehen wir in die Stadt mit dem gratis ÖV. Wir wollen Stress anfangen. Und die haben so geile Häuser, Digga. Alter. Close Pafferton. Alter, ist das geil, die Buben. Digga, ich filme. Ja. Und? Egal. Die Sitze sind einfach beleuchtet. Nationalbibliothek. Das Gebäude dort, ah, Digga, das ist safe bei denen einfach so. Weißt du, das ist richtig schäbig, so uralt. Ja, Wo nicht mehr drinnen leben, Alter. Alter. Obwohl es regnet. Sogar die Bänke sind heftig. Schau! Oh mein Gott! Das haben wir nicht. Jetzt kannst du da so dran lernen. Das ist genial. Alter, jetzt kannst du da so Beine überhaben oder so, oder so, oder so, oder halt so, oder so, oder halt so, oder so, oder halt so, oder so. Film runter? Oder so? Nein. Nein, film doch. Du so filmen, als hätte ich keine Füße. Du noch, mach so einen Schwenk. Du schwenkst, ich sage noch einmal, oder so, dann machst du schnell einen Schwenk und dann machst du den Cut. Und dann sieht man so, du hast im Schwenk gecuttet und dann fängst du ein neues Video an und machst einen Schwenk. Und nachher ist mein Fuß weg. Verstehst du? Also. Oder so. Jetzt musst du dann auch sagen, Wallah, Digga, deine Füße sind weg. Nico, was sind deine Schau meinen Sitzplatz an. Ich habe eine Paffe, Köder. Du kannst deine Post checken. Post annehmen und schicken. Das ist die Zukunft von Wohnungen. Das ist eine geile Aufnahme gewesen. Wir gehen jetzt essen. Gehen wir direkt essen? Scheiß Kebab legen, Alter. Also, wir sind mitten in Luxemburg. Mein kleines Bier. Ich habe hier ein leckeres Bierchen. Nicht gerade alkoholfreien Titel. Aber der Typ ist gerade die Schüssel am Zerstören. Ja, verdammte Quesadillas. Und die beiden haben Burger. Ich bekomme den nicht auf. Digga, bist du dumm? Ich bekomme den nicht auf. Helfen? Ja, bitte. Ich habe ihn aufbekommen. Du bist wirklich einfach dumm. Das kommt hier im 5-Minuten-Takt. Das Check sieht verdammt dumm aus. Scheiß Ding gut. Ich, wenn in die Ferien gehe. Ich wenn deine Mom. Mini? Wieso gehst du schon wieder auf den Alter, mit meiner GoPro siehst du nichts. Nicht Gott, zeig die Bildschirm bitte. So auf der GoPro. Das Schloss. Es ist nur am Hängen. Oder ist der Boden etwa so? Hä? Nein, das ist Minecraft. Solange du keinen Sand oder Gravel brauchst, geht der Boden nicht runter. Okay. Nico nach anderthalb Jahren keine Muschi. Der hat einfach Boden in der Hand. Wegen dem ist das was so hässlich, Alter. Ich habe die eisernen Hoden. Ja. So geht's so weit. Ja. Alter, wie geht das da rein? Mach mal Licht an. Nein. Wieso ist der überhaupt leer? Soll das Skelett darstellen? Wieso hat der... Hast du gerade voll drin gelangt? Nein. Wir sind vorhin saufen und jetzt wollen wir pennen. Also wenn ihr mal das Konzept da begutachtet. Nein. Ich nehme es auf, dann kann ich es dann noch mal anschauen. Den Hebel hier unten betätigen. Dann das runterlegen. Ja. Jetzt haben wir ihn. Warte, Der Salat nämlich. Jetzt haben wir ihn. Fuck, ich hab's falsch gemacht. Fuck, Mann. Hey, ich wollte auf denen liegen. Das ganz hingere. Dann das Buchen und vorziehen. Ah, wir pennen auf der Gurt. Voilà. Wir pennen auf der Gurt. Nein, ich penne nicht auf der Gurt, chill mal euch lang. Okay. Da, wo unsere vorhin unsere erste drauf waren, für so 5 Stunden. Das ist jetzt unser Gesicht. Here on the phone. Ja, und jetzt siehst du, das Mädchen ist Hello, sogar grösser hello, als hello, im Jahr hello. Kopf. Shakira? Shakira. Shakira on the phone. Ey, der Tiger ist auch auf, oder? Das kannst du auch nicht abziehen. Ich will zu fühlen. Oh, lieber. Schau wieder, ja, da links. Smash. Das ist wirklich ein Also cozy. hier ist. Wir werden verdammt geil Sex haben. Was? Wenn wir so gross wie der Luke wären, könnten wir so liegen. Und dann müssen wir noch zwei Frauen finden, die genauso gross sind. Also, Disa. Nein. Nein, Mann, sorry. Ich meine andere Frauen. Für mich. Hm? Aha. Es geht nicht immer um dich. Es geht nicht immer um mich. Es ist verdammt geil. Wenn ich hier stehe, habe ich das ganze Auto auf dem Bild. Hier. Junge, ja, was machst du? Also. Alter, er hat mir fast ins Gesicht gekriegt. Ja, du Aufnahme, wir schlafen eh beide auf einer Seite. Aber schau, das ist wieder hart. Ja. Wie ich. Sag mal. Nein, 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 Nico, Nico. Alter, Nico, nein. Oh mein Gott, Nico, ich schwöre. Nein! Hey, Erik. Warum? Das schnarchelt und das habe ich nicht gewusst. Ich habe es aber schon gewusst und ich habe es euch auch nicht gesagt. Ich auch nicht, ich habe gesagt, habe, nehmt euch mit. Ich habe nur solche, die ich schon gebraucht habe. Das wäre ein bisschen nasty gewesen. Nein. Du hättest schon neu können kommen. Ich schnarche nur, wenn ich gut schlafe. Und ich habe gut geschlafen. One shot, click, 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 reload, reload, reload. 20,000 THB, make a call to Nino. Bustin' Union 6000. I go easy mode. Chico, Chico, Chico. Drinking GTB, no, we go psycho. At the Texaco gas station, talking on the phone. Can't stay here, I gotta go. This feeling won't leave me alone. Zeitumstellung! Zeitumstellung! Wir haben eine Stunde mehr! Nein, haben wir nicht. Das ist verdammt falsch. Hä? Die Zeitumstellung ist Samstag. Ja, ich meine, aber es ist. Nein, es sind andere Zeitzonen. Ah, oder? ist eine andere Zeitzone. Ja. Das heisst, wir verschlieren beim Heimfahren eine Stunde. Money Boy! Du Motherfucking Hater bist nur ein Angsthase. Ich vertickte früher das Crack in der Langstraße. Ich habe gemeint, auf der Uhr ist die ganze Zeit angezeigt worden, nein, dass wir 16 irgendetwas ankommen. Ha. Egal, schau, da hinten. Wir gehen jetzt in den Park. Das Haus hat einfach absolut spitze Nippel. Wir machen das for real nur, weil einer auf Reddit das geschrieben hat. Hey, Jael. Hey, Jael. Wir sind Uhren hochgekommen, Alter. Das ist einfach so klar. Alter. Das ist unser Untergang. Das sind so Bock, Alter. Das sind zwei Loopings nacheinander. Ich bin nicht parat. Keine Panik, es sind nur kleine Loopings. Ja, ich glaube, kleinere sind viel schlimmer. Schau, jetzt geht hier eine Bahn. Ich glaube es eben auch. Weißt du, von wem die gefahren wird? Dö, dö, dö. Die geht wirklich direkt in zwei. Habe ich schon Bock? Wie wohl fühlst du dich da vor der... Und ja, Achterbahnfazit. Das ist top. 4, 0, Papier, 0, Papier, 0, Papier, 0, Papier, 0, Papier. Arr! Max und Moritz. Noch mehr zum Umdrücken. Da sind sie. Die haben wir gerade gemacht. Und? Das war gut gewesen. Ja, das ist gut gut. Das ist schon gut geil. Da, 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 da. Angeblieft, Reddit. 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 Very good. Wir sind fertig. Es ist 12 Uhr Nacht. Also Wir haben es geschafft. Es ist nicht einmal 8. Doch, time. Wir müssen gehen schlafen. Don't need a phone, yeah, might as well have a Motorola. 'Cause when she call, yeah, I know she wanna come right over. We on a roll like somebody done crash a Toyota. You know we bout to blow up, better bring them bottles over. Wir haben es geschafft. Wir haben jetzt endlich einen Zeltplatz. Also es ist ein Also es ist ein Parkplatz. Aber es gibt hier zwei spezielle Camperparkplätze, weil nebendran ist auch ein Homie. Ah, hallo. Oh, Ich habe nichts vor der Straße gesehen, wirklich. Es ist Katastrophe Ja. sorry. Ich habe nichts gesehen. Ich habe die scheiß Striche nicht gesehen. Weil die vor mir sind nicht hilfreich gewesen, weil die haben es auch nicht gesehen. Ja, das Der eine ist halb rechts gewesen und der andere ist halb links gewesen. Also, ich bin auch der Einzige, der einigermaßen richtig gefahren ist. Und zwar so. Also, Der Morgen, wenn wir das Kaffee nehmen, dann muss ich sicher hart koten. Was für Schauen für Kaffee, Digga, wenn wir hart wollen. Da gibt es hier Kaffeemaschinen, schau da. Dann machen wir heute nicht mehr, sonst kote ich hier alles voll. Ja, und du würdest auch nicht mehr schlafen können. True. Nico, Digga, du filmst immer noch. Natürlich filme ich dich. Wie lange kennen wir uns? Wie lang? Zu lang. Ja. Gute! Es hat zwei. Ja! Ja! Die werden jetzt gerade richtig hässlich auf mich. Jetzt hast du verdammt geil, du kannst einfach einen Knopf drücken und dann geht die Tür elektrisch auf. Ist gratis? Ja. Zuerst habe ich gedacht, es hat so ausgesehen, als müsste man zahlen, aber es ist gratis. Ich sag's jetzt nicht. Scheisse. Ja, wenn wir mal das Dach hoch tun. Ich hab's gesehen, wir tun jetzt alles einrichten. Ich weiß Egal. aber nicht, ob wir das Dach schon hoch tun. Wieso? Wieso regnet es hin, oder was? Ja. Wirklich? Ja. Wirklich? Ja. Was ist das für ein Dach? Wie stellst du dir deine Nacht vor? Ausgang. Haha! Ja, komm her! Das langt? Nein! Holy shit! Wer hat überhaupt gedacht, dass es schlau ist, eine Wasserflasche da drauf zu tun, die rund ist, Alter? Ich. Junge. Had them no way twice the price. Half alive and sleep deprived. Nothing worse but sleep don't hurt. Dirty life, I plunged in dirt. In my soul a growing hole. Void that spreads out of control. Panic that became the norm. Out of fear a child is born. Only calm was in the storm. Faith in stars I can't afford. Time passed by and brought me more. Oh mein Gott, ich kann alles auffangen mit der GoPro. Wirklich? Ja. Ah ja. Oh mein Gott. Hure heftig, Alter. Sogar du bist noch drauf. Wirklich? Ja. Wer in diese Halle tritt, der legt den Kopf erstmal in den Nacken. Irgendwie hat es erinnert mich an den Geschmack. Falafel Wrap. Nein, das Schärfere. Das sind, glaube ich, einfach Chili-Flocken, to be honest. Das ist auch gäbig zum Eben, geht mal nicht auseinander. Und kein Aluminium. Und kein Aluminium, das ist nicht gut. Ja, danke, tschüss. Ja. Meine Rache für Ayia Napa. Was für eine Rache, Digga. Schau, wie das Wasser hier runterdrückt. Ich glaube, das ist einfach für die Metro im Fall. Das ist wirklich die Metro. Aber im Durchlaufen, es geht der Weg durch. Alter, was ist das? Fühle ich gar nicht, um eine eigene Inneneinrichtung zu machen. Jetzt. Das stelle ich mir ein bisschen schwierig vor. Erik, schau, was es hier gibt. Nein, wir gehen nicht. Wer aufhört, verliert. Habt ihr gewusst, 90% der Leute, die gamblen, die hören vor ihrem ersten grossen Gewinn auf. Ich glaube, es sind sogar mehr. Die Dunkelziffer ist höher. Weißt du, wieso das Boot die rote Farbe unten hat? Nein? Weil es cool aussieht. Nein. Ohne Scheiß. Die Farbe tut die Algen davon abhalten, dass sie dran. Oder die Festlinge, die man muss abkratzen muss. Ah, echt? Es ist nicht freiwillig rot, also wenn es blau wäre, würde sie so blau machen, aber die Farbe oder das Teil ist halt einfach rot. Aha. Okay, cool. Also ist ein spezielles... Also nicht das Material, es ist einfach Dekor. zum drauf tun. Schmiermittel. Schmiermittel? Boah, würde ich gerne finden. Schau mal da, Na, Na, 100 Meter. Na. Ich weiß nicht, ob man es sieht, aber ey! Ey! Alter, das sieht nicht schlecht aus. Ui. Dort, die haben hier so Streifen. Sieht aus, als ob es so macht. Macht es auch. Nein, ich glaube es eben nicht. Doch, wieso soll das nicht so machen? Die sind schmäler und breiter. Menschen mit optischer Illusion, Digga. Es gibt eine, weißt, die so leicht schräg sind und dann sieht es aus, als ob es nicht gerade wäre. Ich blende hier jetzt Bilder von dem, was ich meine. Und ihr werdet jetzt erst in 2 Monaten sehen, weil noch fünf Ayia Napa-Videos kommen. Schau mal da, willst du Ferry schauen? Netflix. Ich nicht. Also wir müssen uns zuhören. Ja, wir sollten. Love me, would you love me? Do you trust me? Come back to my place. I just need somebody who can take the pain away from my heartache. I just want to clear my thoughts and take my mind away from this migraine. In the fast lane, these thoughts I'm trying to maintain. Love me, would you love me? Do you trust me? Come back to my place. I just need somebody who can take the pain away from my heartache. I just want to clear my thoughts and take my mind away from this migraine. In the fast lane, these thoughts I'm trying to maintain. Wir gehen jetzt auf die Fähre. Deine ersten Fährenerfahrungen? Ja, und ich darf drauf fahren, Alter, und ich habe keine Ahnung. Deine ersten Fährenerfahrungen? Nein. Aber es wird wild. Vorrangsbahn, was ja obvious ist, Kann man was es bedeutet. Nein, kann man nicht. Aber vertraut mir nicht. Das heisst Vorrangsbahn. Verstehen wir wirklich nicht, was das bedeutet. Erik? Nico, fahr jetzt! Ja, sorry! Es hat ja Platz da nebendran, gell? Ja, oder ich kann noch kurz drauf gehen. Nico, jetzt weiss ich den Quittung gesehen. Oh, Hier ist das WC. Hier ist das WC! Ja, wir gehen dann raus. Nein, schau mal, unseren Ausblick an. Jetzt schau mal. Siehst du, wie ich mich freue? Auf den Ausblick. Das ist ja hier noch flächer als der, Alter. Ich kann 24 Fotos machen und ich habe 25 gemacht. Hast du noch neu rein? Nein. Hast du keine neuen Filme rein? Nein. Wie viele Fotos hast du schon gemacht? 25, Und du hast 24 Fotos. die ich kann machen kann. Aha. Was denkst du, was jetzt die Kamera macht? Wir sind im nordischen Norden. Ich weiß gar nicht. Ja, Mann. Ich bringe riesen Muscheln heim. Die Richtung. Nein, du hast mir das Panorama kaputt gemacht. Und das Panorama? Dumm. Ich finde, es ist die schönste. Das hört man auf der GoPro nicht. Aber hast du gehört, oder? Ich hab's gehört, ja. Schauen, so. Ja, Ja, du kannst. Ja, ich kann. Ja, hast du wirklich müssen kaputt machen. Geht nicht, es ist schwarz. Und mir ist das gut timed im Fall. Also es ist so neben der Brücke. Nicht hier. Aber waren Sie schon mal in Baden-Württemberg? Wir haben voll vergessen zu filmen. Ja. Wir haben hier gepennt und duscht. Und was hast du im Schluss gemacht? Ich habe den Henkel vor der Gefriere abgebrochen, weil es angefroren war und ich habe am Henkel gezogen und der Henkel ist abgebrochen. Wir haben es jetzt wieder zusammengeflickt und sagen nichts. In den letzten 10 Minuten, wo wir da sind. Nein, was haben wir ausgesetzt gehabt? Der Wasserkocher hat Wasser gehabt. Das war nasty gewesen und das war Drache dafür gewesen. Nein, es ist überhaupt nicht angemessen. Aber. Und jetzt fahren wir zum Naturschutzgebiet, oder? Das ist so, als würden wir irgendetwas Schlimmes näher machen. Jetzt sollten wir irgendein Schöfli würden klauen. Nein! Nein! Komm Nico, gib mir noch einen! Ma! Shoot! Die Schnelldinger, die wir gestern gesehen haben. Also kurzer Recap von dem, was wir gemacht haben vorhin gerade. Wir sind vorher gegessen, aber das war langweilig gewesen. Vorher sind wir nämlich, vorher sind wir so auf einem Speedboot gewesen und wir haben Seehunde gesehen. Aber wir haben keine Bilder. Doch, vom Boot habe ich das Bild. Da hat man die Kabine vom Dude, da sind wir gewesen. Da von vorne. Ja, dort sind wir drauf gehockt. Das sind wie so... Hier noch zu sitzen. Wie kannst du die Sitze beschreiben? Ja, das sind einfach So Stehsitzen. Es sind so Stehsitze. mit Federung. Und jetzt geht's auf Amsterdam. Du hast jetzt Windmühle. Schwierig. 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 Mach ich nicht. Das ist mir alt, das ist mir alt, die sind mir, das ist mir. Chabos wissen, wer der Babu ist. Auf Diaby ist der im Lambo und der Ragis ist Saudi Arabi Money Rich. Wissen, wer der Babu ist. Hat Pension macht Schluss. Jetzt habe ich zwei Bier intus und ich habe meine Sozialangst überwunden. Madame Tusset hier und der Nico. Tussaud, Mann. Tussaud, genau, sage ich ja. Kanye East. Ich glaube, der hat ein eine Messi-Bude. Das ist gut gesehen. Nein, er scheiße. Hey, du Bastard! Okay, ich filme nervig. Ich bin gespannt, was der Erik sieht, wenn er da rauskommt. Auch irgendetwas richtig Dummes. Die Muscheln sind trocken. Oh nein, wie geil! Meine Muscheln. Kann man so umdrehen. Perfekt. Sortiert. Digga, man sieht die recht gäbig durch. Aber mit der Kamera sieht man die Uhr gut. Boah, so kann man es verdammt gut erkennen. Haben wir anspacken nachher. Alle Leute sind dabei. Brot nur kein Held. Umsatzsteuer ist gottlos teuer. Und letzten Wink. We are on the train. We are fucked. Wir haben es endlich geschafft, nach mit 5 Menschen reden, wo wir her müssen. Hat uns einfach ein Local selber angesprochen und er hat uns gezeigt, wo wir her müssen. Nicht einmal das Personal vom Bahnhof hat uns an den richtigen Ort hergelotst. Dann haben wir einfach mal gemerkt, okay gut, wir sind höchstwahrscheinlich hart gefickt. Er hat uns dann basically gezeigt, auf welches Gleis wir müssen. Und jetzt sind wir im Zug anstatt im Metro oder im Bus. I don't wanna be not polite, but you guys are fucked. Das hat er wirklich so gesagt. Alter, ich filme nur die Ass. Ist gut. Das alles mit einem kleinen Jeep. Schön hier. Wir haben gut Fleisch gegessen. Ach, der Jael hat einfach Fleisch gegessen. Hallo, er ist echt weg. Kannst du mal aufhören?